Komm, Lea, wir gehen runter an Papas Werkstatt und basteln was für die Oma. Ja, gute Idee. Papa ist ja sowieso nicht da. Ich drucke uns einen Stern aus. Okay. Da die Schere an deinem Werkzeugkasten ist, darfst du anfangen auszuschneiden. Und ordentlich, gell? Ich muss nur noch eine Zacke. Gut. Ist an. Bin wieder da. Und wie weit bist du? Fast fertig. Nein. Fast fertig mit der Ich jetzt auch mal? Warte. Wenn Papa gleich von der Arbeit kommt. Was? Dann darf ich oder was? Ja. Ich will die andere Säge.
Darf ich dann wenigstens die andere Seite machen? Aber ich möchte die ganze Palette hier raus machen. Eins, zwei, drei, vier. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5. Doch, dann machen wir das eine Türchen, was du gebaut hast, und meins. Und einmal drauf. So. Ja, warte, leer. Und hast du eine? Nee. Oh, wie wär's, wenn wir einen Stern oben drauf machen? Das ist auch schön. Oder ein Herz. Stern. Das haben noch andere. So, und jetzt unser Bastelprojekt fertig und wir hoffen, euch hat das Video gefallen und dass ihr das auch mal nachmacht. Tschüss. Und wir wünschen euch frohe Weihnachten. Tschüss.